So, heute mal wieder ein kleiner Halter, ein Werkstatthelfer. Und zwar wollte ich was für meine Flex, dass ich die ordentlich verstauen kann oder halt immer zur Hand habe und aufhängen kann. Und da habe ich hier so einen kleinen Halter konstruiert zum Herbiegen. Und das Ganze sieht dann, wenn es fertig ist, so aus. Also das hier ist jetzt auch die Version 1. Ich habe die nochmal überarbeitet, weil hier diese Biegelaschen doch recht schmal geworden sind. Ich habe die jetzt nochmal ums Doppelte verbreitert, dass das ein bisschen stabiler ist. Also es hält so auch. Man kann hier quasi einfach die Flex einhängen und rausnehmen. Genau, unten habe ich noch so eine Lasche mit hinkonstruiert, weil ich mir dachte, vielleicht für ein Kabel, die ist ein bisschen klein geworden, kann man auch weglassen. Ja, und dazu, wie schon gesagt, habe ich eben hier jetzt nochmal so ein Teil rausgeschnitten. Das ist die überarbeitete Version mit den doppelt so breiten Biegelaschen. Das Ganze ist aus 3 mm Blech geschnitten. Ich habe hier auch das aus so einem rostigen alten Blech rausgeschnitten und habe es jetzt einen Tag in Essigsäure gelegt, dass der grobe Rost schon mal ein bisschen weg ist. Ich werde jetzt als nächstes mit der Flex mal kurz drüber gehen und eben diese Schlacke und die groben Verunreinigungen noch wegmachen und dann im Schraubstock einspannen und herbiegen. Dazu einfach die beiden Seiten links und rechts 90 Grad nach oben biegen und diese kleine Lasche in der Mitte, das wird dieser Haken, den biege ich einfach mit der Rohrzange ein bisschen zurecht. Den kann man auch weglassen beim Rausschneiden. So, ich habe es jetzt sauber gemacht und gebogen und ja, im Schraubstock ein bisschen das Grobe gebogen und dann hier einfach mit der Hand noch ein bisschen und das untere, den kleinen Haken mit der Zange einfach rausgebogen. Und das ist jetzt passend, also für ja, diese Makita Flex, aber auch für so eine Flex passt auch. Genau. Wer sich auch so ein Teil bauen will, ich werde die DXF-Datei wieder zum Download in der Videobeschreibung zur Verfügung stellen. Und genau, ich werde mir das Ganze jetzt noch pulverbeschichten oder lackieren und mit an die Wand hängen, dass ich meine zweite Flex dann auch noch mit aufhängen kann. Dann viel Spaß beim Nachbauen. Ah ja, was ich vergessen habe zu erwähnen, diese vorderen beiden Löcher hier, die sind einfach dafür da, dass man dann das Teil an der Wand auch festschrauben kann. Mit einem langen Bit oder Schraubendreher, dass man dann zur Schraube hinten durchkommt. Genau. Jetzt aber. Das wär's.